Die ECAP Basel ist eine Non-Profit-Organisation und seit 1970 in der Erwachsenenbildung tätig. Im Herzen von Kleinbasel unterstützen wir Migrantinnen und Migranten beim Erlernen der deutschen Sprache. Außerdem führen wir Kurse im Bereich Alphabetisierung, Informatik und Berufsbildung durch. Vor der Anmeldung beraten wir Sie gern. Dieses Gespräch ist gratis und unverbindlich. Aufgrund Ihrer Vorkenntnisse stufen wir Sie in das entsprechende Kursniveau ein. Ob Sie einen oder sogar 5 Tage pro Woche lernen möchten, wir haben für alle das passende Angebot. Am Morgen, Nachmittag oder Abend. Wir nehmen immer Rücksicht auf Ihre persönlichen Voraussetzungen. Kleinkinder werden in unserem Kinderhort oder in zwei Spielgruppen in ihrer Sprachentwicklung gefördert. Wir vermitteln ihnen nicht nur Sprache, sondern auch Freude am Lernen. Die ECAP ist offen für alle und oft erfrischend anders. Es ist alles gut hier. Mir gefällt der Unterricht und wie funktioniert. Kommen Sie zu uns. Wir beraten Sie gern.